Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Ich wünschte, Papa Schlumpf hätte einen anderen Schlumpf geschickt, um seine Spezialpilze zu suchen. Was macht ein armer kleiner Schlumpf in diesem fürchterlichen Teil des... Eigentlich ist jeder Teil des Waldes fürchterlich für mich. Man ahnt ja nicht, was hier alles passieren kann. La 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 la. Tautropfen, Tautropfen, ja, schöne Tautropfen. Ein Tröpfchen hier, ein Tröpfchen da. Ich muss ja Tropfen topfen. Oh, diese Arbeit. Ich werde die anderen Tropfen am Abend. Tropfen. Nur noch einen einzigen Pilz, das reicht dann für Papa Schlumpfs Tinktur. Und ich schlumpfe weg von diesem grauenhaften Ort. Da seid ihr ja. Mann, ist das ein mächtiger Pilz. Ja. Nicht. Ich versuch's mal. Nein, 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 so geht das nicht. Die Hautschutzschale ist sehr fest. Nichts kann diese Blase kaputt machen, nur mein Zauberstab. Ja, greif nur zu, hab keine Furcht. Endlich frei! Oh, danke schön! Oh, danke schön! Wie kann ich dich jetzt belohnen? Mich belohnen? Ja, irgendwas, das in meiner Macht steht. Ja, aber was? Ich weiß nicht. Könntest du mir den Zauberstab leihen? Ja, wenn du ihn mir bis zum Abend zurückgibst, weißt du, ich habe eine Menge Tau zu tropfen. Uwa! Tee, ein echter Zauberstab. Oh, es schlumpft. Nichts kann mir hier drin passieren. Jetzt fürchte ich mich nicht mehr. Vor überhaupt nichts. La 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 la. Und nichts kann die Blase zerstoßen, außer diesem Zauberstab. Ha, wetten, dass diese Seifenblase für mich überhaupt kein Hindernis ist, oh, Fürchti? Was ist das, Hefti? Nein, nein, Hefti, das beruht nämlich auf dem Luftdruck. Hättest du was über Luftdruck gelernt, dann könntest du jetzt diese Blase schlumpfen. So einfach. Nun, ich meinerseits weiß nämlich alles über Luftdruck, weil ich hier bis Papa Schlumpf Assistent bin. Verschlumpf dich, Schlumpi. Oh. Wärest du meinem Rate gefolgt, Hefti, dann hättest du dich nicht so lächerlich geschlumpft. Hier, lasst mich mal versuchen. Nun, wenn ihr wissenschaftlich schlumpft, wie ich es zu tun pflege, ist die Lösung einfach. Willst du es versuchen, Schlaubi? Ja, ich sehe natürlich, wie Papa Schlumpf immer zu sagen pflegt, für jedes Problem gibt es immer eine einfache Antwort, ja. Was um Schlumpfs Willen geht hier denn vor? Hilfe, lass mich raus, lass mich hier sofort raus, raus! Du sahst etwas ängstlich aus, Schlaubi. Oh nein, ich habe mich köstlich amüsiert, ich wusste doch, dass es da nichts zu fürchten gibt. Hier fürchte ich eine Überraschung. Und hier ist eine Überraschung für dich. Hey, ein wunderbares Gefühl, wenn man vor gar nichts mehr Angst zu haben braucht. Vielleicht ändere ich jetzt sogar meinen Namen. Fürchti? Papa Schlumpf, du hast mich aber erschreckt. Diese Blasen könnten gefährlich werden. Es könnte jemand da hineingeraten. Papa Schlumpf? Oh. Siehst du, ich benutze nur den Stab und dann...
Ja, ich verstehe schon. Aber was ist, wenn du drin bist und der Zauberstab ist draußen? Naja, Du musst dem Stab seinen Besitzer zurückbringen, bevor du in Schwierigkeiten kommst. Ja, aber Papa Schlumpf, die Blasen sind völlig sicher. Du solltest... Du siehst, fürchte ihn, nichts ist vollkommen. Und immer kannst du dich ja nicht in einer Blase verstecken. Das ginge nicht gut. Großmaul, versteckt euch, Schlümpfe! Was wartest du noch, Fürchti? Ich habe überhaupt keine Angst mehr vor Großmaul, Papa Schlumpf. Großmaul ist sehr hungrig, braucht Essen. Hier gibt's nichts für dich zu essen, du blöder alter Riese. Oh, wer sagt das zu Großmaul? Hey, Großmaul, hier unten, ich hab's gesagt, der Fürchti-Schlumpf, das bin ich. Jetzt Großmaul aber böse. Großmaul, tut Näschen weh. Du bist ganz schön schlapp, Großmaul. Großmaul, du Näschen schon wieder weh. Großmaul ist so stark. Großmaul ist dir zeigen. Jetzt du nicht mehr auslachen, Großmaul. Ach, du armer Fürchti. Ach, ich fühle mich aber gar nicht gut. Großmaul hat Vergnügen. Schlumpfball Vergnügen. Schnell, meine kleinen Schlümpfe, das ist unsere Chance, um Fürchti zu retten. Mein Zauberstab, hier ist er. Schlumpfball, gut. Hilfe. Großmaul hat Vergnügen. Dieses scheußliche Lachen klingt aber sehr angenehm, Azrael. Komm, lass uns nachsehen. Großmaul kommt in die Riesenbundesliga. Sicher ist sicher. Mein Zauberstab. Aha, was haben wir denn hier? Gargamel. Fein. Das ist ja die perfekte Schlumpffalle. Diese Blase ist ja der reinste Frischhaltebeutel. Komm, Azrael, es ist höchste Zeit fürs Abendessen. Wo, Großmauls Ball? Schnell zu Gargamel. Aber wie kriegen wir Fürchti aus der Blase raus, Papa Schlumpf? Eins nach dem anderen, Handy. Ja, eins nach dem anderen, wie ich stets zu sagen pflege. Denn es ist immer besser zu schlumpfen, bevor ihr springt. Hey, wartet auf mich! Pass gut auf, Azrael. Halt schön ein Auge auf unseren kleinen blauen Goldfisch. Auge, sagte ich, Azrael, nicht Zahn. Bald, Azrael, bald komme ich und bringe noch mehr Schlümpfe. Wo seid ihr, ihr verrotteten, widerlichen Schlümpfe? Komm doch her, wenn du dich traust, Gargamel! Haha! Zeigt euch, ihr verkommenen Biester! Oh, ich hasse euch! Ich hasse euch alle! Warte mal, wovor fürchte ich mich denn? Azrael kann nicht rein zu mir. Aber vielleicht kann ich diesen Kater aus der Ruhe bringen. Fürchti! Na komm doch! Komm doch! Mein Abendessen, da läuft es weg, du blöder Kater! Halt ihn fest! Mir nach, ihr Schlümpfe! Wo ist Ball von Großmaul? Großmauls Ball! Oh nein! Nicht schon wieder! Geh weg! Weg, Gargamel! Oh, wie nett, dich mal wiederzusehen, Großmaul. Wirklich nett. Großmaul hasst Gargamel. Ach, könnte ich nicht auch mal mit deinem Baller spielen? Nein. Wie du willst, du größenwahnsinniger Klotz. Da, das ist für dich. Lass Großmaul raus. Lass Großmaul raus. Lieber nur einen Schluck als gar keinen. Los, komm nach Hause, du blöder Kater. Lass Großmaul hier raus! Was sollen wir denn nur tun, Papa Schlumpf? Ich hab ne Idee. Jeder Schlumpf sucht ein paar dicke Knüppel. Schnell! Ja, Papa Schlumpf. Wo ist Papa Schlumpf?
Ich wünschte, ich hätte diesen Zauberstab nie gesehen. Nun, Asrael, wie bereiten wir uns den Schlumpf heute zugekocht? Gebraten, Müllerin, Art nach Art des Hauses, oder? Raus, Maus, Bill, raus! Das wollen wir ja auch. Wir helfen dir dabei. Jetzt mal los, meine kleinen Schlümpfe. Hey, hey, hopp! Hey, hopp! Hey, hopp! Hey, hopp! Was ist denn da los? Fürchti? Oh, Papa Schlumpf. Ich bin vielleicht schlumpfig, dich zu sehen. Großmaul hasst Gargamel. Halt die Klappe, du Riesenbockwurst auf Beinen. Ich kann deinen Anblick nicht mehr tragen. Großmaul wird jetzt aber böse, du. Ah, Schlümpfe, in meinem Topf ist Platz für euch alle. Hä? Nein, lass mich hier raus. So, geh jetzt. Großmaul, Schlümpfe halten ihr Wort. Halt sie auf, ich hab den Zauberstab. Großmaul kann jetzt wieder Ball spielen. Gleich sind wir da, Papa Schlumpf. Aha. Oh, mein Zauberstab. Hier hast du ihn zurück. Lang. Seht ihr, es ist nämlich schon fast da, Tropfenzeit. Ich glaube, ich sollte diesen lästigen Zauberer doch lieber befreien. Mein lieber Kobold, ich bitte dich herzlich um einen Gefallen. Welchen denn, Papa Schlumpf? Wie wär's, wenn du damit wartest, bis Großmaul zu Ende gespielt hat? Was eine tolle Idee, Papa Schlumpf. Nein, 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 ich hab doch gescherzt, dass ich das mit der Riesenbockwurst gesagt habe. Ehrlich, großes Ehrenwort, das kann doch nicht mein Ernst gewesen sein. Du bist doch hübsch, schau doch mal.